Also, jetzt pass auf. Am besten tun ich gleich das Ding. Hey, was is am Arsch? Scheißdreck. Wer is denn der Lars Cadenabbia? Keine Ahnung, der schreibt mir da und da. Lars Dragel wahrscheinlich, was? Bin kein Lars. Was soll er schon schreiben, was er möchte. Scheiß Werbung. Ja, ich bin dann soweit. Ui, da sind sie. So. Was machen wir? Genau, springt. Wo bist denn du? Warte mal, wer ist der Niedrigste eigentlich von uns jetzt? Der Ding, der Thruster mit 19, 20. Da müssten wir eigentlich auf seine Map. Okay. Dann machen wir halt das. Wo ist er denn? Da müssen wir raus. Dann gehen wir alle zum, ja. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Ist dann nicht so schwer, oder was? Nee, das hat damit nichts zu tun. Ja, aber er kriegt die Punkte von dem. Ihm fehlen doch garantiert noch Missionen. Ja, genug. Jetzt müssen wir uns nach ihm richten. Er ist jetzt gestorben, ja, dann haben wir angefangen. Ja, wir müssen uns jetzt nach dir richten. Also du sagst an, wo wir hin müssen und da. Mir ist es völlig egal. Also Downtown East habe ich jetzt fast. Downtown East habe ich gerade völlig abgeschlossen. Es geht darum wegen den Missionen. Na, er hat jetzt noch Regierungsbunker, Potomac und Lincoln. Okay. Die drei. Und dann nur noch NEMA-Einsätze, SHD-Einsätze, außer Downtown East. Das habe ich heute alleine gemacht. Downtown East komplett geräumt. Okay. Also fangen wir. Die Haupteinsätze, die machen, die drei. Ja, die Haupteinsätze musst du machen, alle. Ja. So, warte, ach, ich seh's doch, was Man sieht eh bei ihm auf der Karte. zu machen hat. Die drei linken muss ich noch. Okay. Lincoln, oder? Lincoln, ja, da kann er hin. Und danach Stützpunkte. Genau, die drei und die zwei Stützpunkte. Okay. Dann gehen wir mal nach unten. Und indessen levelt Ronja mit. Mhm. Kein Problem. Du kriegst zwar die volle XP nicht mehr. Wollen wir Lincoln erstmal anfangen? Na, da stehen alle. Okay, fang mal Lincoln an. Ah ja, Michi, für dich als Info, ich spiele noch nicht so lange wieder aktiv. Das heißt, ich bin noch ein bisschen langsamer, was Missionen angeht. Alles gut, alles gut, ja, alles kein Problem. Ihr könnt mit eurem Level sowieso nichts ausrichten, weil das hochskaliert auf 40. Mhm. Also Ron und Thruster, ihr bleibt im Hintergrund und das ist gut. Bleibt dieser Außenposten bestehen, werden die True Sons zur Bedrohung für den Campus. Bescheid, wenn wir nachkommen können. Ihr könnt ruhig mit vorkommen, hier passiert nichts. Was hier? Im Memorial wurden weitere Gegner gesichtet. Hast nichts zu verstecken. Sie bewegen sich Richtung Süden. Sie sind durch ein Tor von ihnen getrennt. Sieht geschlossen aus. Agent, Sie müssen dieses Tor irgendwie öffnen. Ja, passt. Halt euch auf! Findet die! Und das da auch Memento an? Hm. Glaub ich nicht. So, wir müssen ja Loot einsammeln wieder hier. Woodblade teilst du mit Thruster und ich teile mit Ron. Ja, ja. Alles klar. Alles sauber. Wiederhole, das Memorial ist sauber. Das können nicht alle sein. Übernehmen Sie das Innere und Henrys Leute kümmern sich um die Umgebung. Sie nähern sich einem kleinen Museum. Stellen Sie sicher, dass alles ruhig ist. Aktives Terminal erkannt. Perfekt. Synchronisieren Sie Ihr System mit ISAC und wir erfahren hoffentlich mehr über Ihre Pläne. Das jetzt mal mit. Ey, wieso hab ich 150 voll? Ach Mann. Hat wer en Schlüssel? Warte mal schauen. True Sons Schlüssel. Ich muss wieder schauen, ich muss wieder Schlüssel sammeln. Nein, hab ich auch keinen mehr. Ja. Leider. Warte, ich guck gleich mal. Ich muss mal meine Taschen leer machen, sonst kann ich nichts mitnehmen. Ronny, ich schmeiß dir schon mal ein bisschen was hin. Immer her damit. Den der mir doch einfach Scheiß in die Tasche, ey. Ich nemm en Scheiß, ha? Das passt. Nicht mit der Hubrasit. Stimmt ja, ich hatte das ja freigelassen. Wegen dem Event. Ja, weil der mir immer die Kisten auf den Boden gepackt hat. Und da hab ich gedacht, ach, lass die Scheiße liegen. Da warst du ja so schnell voll. Nee, konntest du gar nicht gucken. Thomas. Ja. Was ist denn hier auch noch? Kannst eh schon drücken. Jawohl. Verdammt. Die True Sons haben das Memorial in eine Basis verwandelt. Unter ihnen befindet sich ein stärker gesicherter Bereich. ISAC hat keine Daten dazu. Bleiben Sie wachsam. Keine Ahnung, was Sie erwartet. Wir haben's. Gut. Mehr hab ich erstmal nicht. Aber jetzt hat mir keinen Scheiß zerlegt. Okay, alles gut. Vorsicht mit den Granaten! Wollt ihr hier etwa alle umbringen? Hast du das gehört? Ich lass mich nicht umbringen, nur um Munition zu zählen. DC-62 erkannt. Achtung, ISAC hat chemische Munition erkannt. Die True Sons dürfen damit auf keinen Fall Den Raum hier wolltet ihr wohl nicht. Sie müssen irgendwie den Tunnel verschließen. Bitte? In den Raum hier wolltet ihr wohl nicht. Ach so, da hab ich mir gedacht, die anderen Kisten hab ich schon eingesammelt, alles, weil ich schon einmal gespielt hab heute. Nutzloses Pack! Warum habt ihr es nicht abgeriegelt? Weiter mit der Munition und haltet die Stellung! Jetzt legt ihr! Laut ISACs Plänen können wir diese Tunneltür von ihrer Befehlszentrale aus schließen. Dann sollten sie die Mörser mit DC-62 nicht mehr weiter transportieren können. Jetzt sollten sie keine weiteren Mörser mehr kriegen. Schließt den Tunnel und hältst dich für clever, was? Du Arsch hast dich mit uns eingeschlossen. Ich sorge dafür, dass du... Ich hab immer geglaubt, der Clan ist wichtiger wie der Discord. Wie meinst? Naja, wegen die Leut. Ja, das ist wichtig. Wichtig ist grundsätzlich ja jeder, nicht nur die Clan-Leut. Weißt, wenn so viel auf einmal abhauen, dann dar's mich schon interessieren, an was das liegt. Ja? Wenn jetzt viel vom Clan gängen, ja gut, nicht jeder spielt Hardcore, nicht jeder ist zur gleichen Zeit da. Wenn die Online-Zeiten dann auch nicht zusammenpassen, dann ist halt scheiße. Ja? Dann muss man was anderes suchen. Das ist alles verständlich. Aber ich versteh's halt einfach nicht auf einen Schlag, weil meistens, wenn einer geht, ziehen ein paar nach, weil die dann miteinander gespielt haben oder was weiß ich was. Aber wenn ich da ganz Jahr dort über die 10 gleichen seh, bei 300 Leut, da stimmt was nicht, was? Gute Arbeit. Gehen Sie wieder nach oben. Das Team vom Campus hat im Memorial Stellung bezogen. Wir brauchen Leute, die wo aktiv sind, nicht die, wo Standgebläse gerade und Server voll machen, weißt? Keine Ahnung. Ja, darum meine ich ja nicht, die müssen ja spielen auch, nicht nur von, wenn sie im Discord sind, da hast du nichts davon. Aber das ist irgendwie bei jedem so, weil der Desano, der hat auch 7000 Follower und von den 7000 sind aber grad 700 auf dem Discord. Und von den 700, die wo auf dem Discord sind, sind vielleicht 20, die wo über schreiben, die wo da sind und wo sich beteiligen und alle anderen, die sitzen und schauen und blablabla. Ah, fertig. Also von dem her is es mir eh wurscht. Ja, aber sind das die, was zum Beispiel vom Discord gegangen sind, ja? Ja. Sind die noch im Clan? Der Nox, weiß ich nicht. Ich hab noch nicht nachgeschaut, ganz ehrlich. Heute haben wir der Infrastruktur der True Sons einen Tiefschlag verpasst. Wir haben chemische Waffen konfisziert und ihre Festung in der Nähe des Campus ausgeschaltet. Nein, ich weiß nicht. Also der Nox, der hat gesagt, der geht, weil es zu wenig los ist. Der Nox ist gegangen wegen Ratte. Ja. Ja, so gut, die, wo zusammen spielen und einer geht, dann geht der nächste mit. Das ist ganz klar. Machen wir Bottleneck. Aber nein, der Nox ist nimmer mehr im Clan. Aber ich sag nur, die anderen, was gegangen sind, nicht? Wenn die noch im Clan sind, die tät ich eliminieren. Weil die spielen ja dann eh nimmer mehr. Wenn die nicht auf dem Discord sind mehr, aus dem Clan raus. Dann haben sie im Clan nichts verloren. Ja. Ganz einfach. Ob du jetzt da 200 im Discord hast oder dann nur 150, im Prinzip, es kommen eh wieder neue irgendwann einmal. Aber die schmeißen die alle raus. Sie müssen uns den Strategen der Outcasts bringen. Wenn du ein bisschen relaxter, mir ist das ja wurscht, ich schmeiß grundsätzlich gar keinen raus, aber ich muss halt ändern, wenn jetzt der Nox nicht bei BCM ist, dann muss ich ihm, der ist ja noch am Discord. Ja, der Nox ist ja noch am Discord. Er hat ja gesagt, er bleibt bei uns da, aber er kann halt, er sucht sich halt einen anderen Clan, die wo aktiver sind. Naja. Oh, nur dass ihr Bescheid wisst, ich bin mal ganz kurz in Campus, damit ich mal eben sortieren kann. Da muss man Pause machen. Kurz herkommen, da müssen wir kurz warten. Weil dir sonst die Kill-XP fehlt. Ja, bis zum Endgegner, glaub ich, ne? Nee, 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 nee. Du, dir fehlt doch die Kill-XP. Aber wir müssen jetzt hier erstmal durchziehen. Na dann. Bis zum Deal müssen wir hier. Bis zur Tür müssen wir. Nur. Ja, genau. Und dann warten wir. Ich bin da, ich bin da. Irgendwo ist noch einer. So. Oh, jetzt kannst du einsammeln gehen. Und da kann ich Ron nämlich schon wieder Zeug hinschmeißen. Weil das Zeug hat immer nur Haltwert. Eine Stunde. Haltbarkeitsdatum. Eine Stunde immer meistens. Ja, manchmal auch nur eine halbe. Ja. Hat man auch schon gehabt. Oh weh. Und ich hab dann den Mist in der Tasche. Das unterirdische Zeug. Von der Story. Ja, der Fuchs geht uns schon an im Hardcore, muss ich schon sagen. Aber gut, gell? Ja. Ja, vor allem hast du mit dem in die Dark Zone gehen können, das ist das. Zone würd ich auch mit Hardcore gehen. Bitte? In die Dark Zone würd ich auch mit Hardcore gehen. Ja, wir waren immer, wir waren fast jeden Tag mit dem Fuchs, aber der ist jetzt momentan nicht da. Ja. Ron, hast du eingesammelt? Ja, gleich, so, jetzt. So, ich bin gleich soweit. So. Hab ich fast 1000 Dark Zone gekriegt. Dann weiter, Mann. Wie wir da waren. Die hab ich alle ausgegeben. Ah. Und ohne Fuchs trau ich mich eigentlich nicht so. Achtung! Wir werden angegriffen! Zurückziehen! Zu den Booten! Wenn du den Hardcore verlieren willst, kannst du in die Dark Zone gehen. Nein, nein, du, wir waren stundenlang drin, da sind fast keine drinnen im Hardcore. Ab und zu haben wir jemand gesehen, aber da haben sich welche zusammengeschlossen irgendwie. Wir waren zu viert. Hab ich bei Dings gesehen gehabt. Im Stream. Und die haben sich drauf spezialisiert, nur Hardcores platt zu machen. Einfach so. Ja, die gibt's natürlich auch, ja. Ja, so, da sind wir hier. Kimmst du mit dem Rasenmäher? Ja, ja. Wo is der? Mit der her. Da sind jede Menge Feindziele an der Anlegestelle. Die sichern die Boote. Jetzt muss man doch en Kina machen. Befehl zum Ablegen. Wenn der Stratege auf eines dieser Boote kommt, erwischen wir ihn nicht mehr. Kina, den kannst du machen. Den musst du sogar machen. Ja, ja, um die Dings freizuschalten. Die Projekte wieder. Richtig. Aber Kina kannst du machen, wenn du Level 40 bist. Ja, die hab ich mehr gemacht, ja. Da kannst du dich aufteilen. Da zählt's nur, dass derjenige dann dabei ist beim Abschluss der Mission. Ja. Ja, zu zweit geht's eh. Ja. Wir haben das auch zu zweit gemacht. Brösel und ich. So aufgeteilt. Er hat die Nebeneinsätze gemacht und ich bin bis zum Boss gelaufen. Dann ist er zu mir gesprungen. Haben wir den Boss zusammen gemacht. Dann hat er wieder seine Nebeneinsätze weitergemacht. Und ratzfatz. 2 Stunden oder so waren wir durch. Durch New York. Wieder Auto. Wieder so ein Rasenmäher. Ah ja, hier. Hinten. Sie sind fast da, Agent. Hoffentlich nicht zu spät. Bin wieder voll gesprächig heut, gell? Da muss noch einer sein, wo? Ah, jetzt geht's. Ich versuche einfach nur mitzuhalten und nicht zu sterben. Gute Strategie. Um jeden Preis. Wir brauchen Verstärkung bei der Anlegestelle. Sofort! Erledigt die Eindringlinge! Beschützt die Boote! Stelle, Augen auf. Achtung, ich verzeichne viel Bewegung in Richtung der Boote, aber keine Spur vom Strategen. Da war einer drin im Boot, ja? Ja, ja, an der Tür. Hinten draußen, hab ich gesagt, ja. Kann auch sein, dass zwei drin sind. Wegen der Skalierung. Mist, die greifen von allen Seiten an. Ich kann nicht. Überhaupt kein Loot nicht liegen geblieben. Agent am Boden. Nee, nee, machen sie nicht. Die haben, Hier, Ron, hinter dir ist eine Kiste. Die haben irgendwas umgestellt bei dem Spiel. Verflucht, Kelso. Okay, leichte Planänderung. Moment, was für das lauter Dreck. Geschichte, also sollte das Ziel noch immer drin sein. Wir müssen dafür sorgen, dass er nicht an uns vorbeikommt. Ja. Bin noch gar nicht draufgerutscht. Du levelst erst wieder schneller, wenn er auf dein Level ist. Ach so. Ja, da wegen da. Sorry. Ah, guck mal, hier ist sogar noch ein Phone. Sehr schön. Geh mal die Falle auslösen. Er ist von der JTF. Ich weiß. Perfekt. Statuieren. Öffentlich. Legt alle um und werft sie in die Feuergrube. Sie müssen das tun. Ob Sie wollen oder nicht, die Leute schauen zu Ihnen auf. Also müssen Sie sie auch führen. Sie bekommen eine Show, die Sie nicht vergessen werden. Ja, die Alte auch hier oben drüber. Ja, die bescheuert. Du merkst schon die Vierer-Skalierung, gell? Müssten eigentlich Vierer kommen. Ja. Aber du kriegst ja davon die XP mehr, oder? Ja doch, Kill-XP kriegst du mehr. Ohne Castle wird es nicht einfach, den Strategen festzunehmen. Hast du Schlüssel? Es liegt jetzt an Ihnen, Agent. Warte, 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 warte. Ja, ich hab ihn. Ich nicht schon ausgegeben bei Ron? Ich hab alle ausgegeben, mit Stefan. Ah, ich hab. Jo. Hinterherkommen. Sie müssen durch das Theater. Schneidet ihnen den Weg ab und legt sie um. Wir haben heute 16 Leute gefangen genommen. Das macht 34 in 5 Tagen. Viele zusätzliche Mäuler zu stopfen. Wieso ernähren wir sie? Wenn nicht, würden sie nicht so viel Arbeit schaffen. Setzen Sie sie ein, solange sie was taugen. Bringen Sie ihre Leichen dann dahin, wo unsere Feinde sie sehen. Aber werden sie dann nicht noch erbitterter kämpfen? Ich will sie schockieren. Sie sollen zittern. Furcht macht sie schwach. Sie haben recht. Sie haben recht. Wir müssen Monster sein. Nur so werden wir Gerechtigkeit schaffen können. Waren das Schüsse? Ich habe keine Verstärkung geschickt, Agent. Sie müssen das Gebäude säubern. War das hier mit den Fässern auf Etage 1 und 2? Ja. Am besten erstmal alle hoch, bis die die Fässer auskippen. Moment. Ist das Kelso? Und dann alle runter und verteilen. Also geben Sie mir Deckung. Ich laufe zum Balkon. Dann gehen Sie runter in die Konzerthalle. Oh, Gott sei Dank. Das ist Kelso. Irgendwo ein Nest von denen oder was? Halten Sie mir die Leute vom Hals! Lassen Sie sie auf keinen Fall in die Konzerthalle! musst jetzt weg. Ja, ich? Ja. Ja. Aber fangt's oben an? Ja, ja. Ach so, ich glaub nur unten. Merke ma nicht. Feuer entdeckt. Immer wenn die Schnipsel kommt, fangen die an. Die Benannte. Und jetzt müssen wir runter. Weil jetzt brennen sie hier die ganze Bude oben an. Jetzt haben wir die Macht über Leben und Tod. Und wir werden sie einsetzen. So, das war's. Nein, tun Sie mir nichts! Ich tue alles, was Sie wollen! Ich erzähle euch alles! Pussy. Okay, beruhigen Sie sich. Machen Sie sich nicht zum Affen. Gut, wir haben ihn. Das war gute Arbeit, Agent. Sie können stolz auf sich sein. Nur gemeinsam konnten wir das alles schaffen. In die Campus-Siedlung muss er. Ja. Jo. Dann schmeiß ich da dann gleich was raus. Ja, mach ich auch. Ja, dann kann ich auch die Sachen ins Inventar legen. Und sämtliche Pläne der Outcasts sind vereitelt. Wieso willst du ins Inventar legen? Nicht nur die militärischen. Erstmal die 40er Sachen, falls ich nichts Besseres bekomme. Verkauf den ganzen Scheiß. Verkauf, dass du was Besseres kaufen kannst. Na, verkauf den Mist. Ja. Du kriegst so viele Sachen noch. Das ist unterirdisch, also da lohnt sich nicht immer zu optimieren oder so. Ja, die brauchen. Da sind deine ganzen Materialien weg. Weil das ist alles ein Scheiß, das ist alles nix. 4,1 Prozent Sturm, da optimierst du zu einem. Genau so. Alles verkaufen. Also es ist wirklich gut. Aber du findest auf Story nichts Gutes. Na. So, ich pack Ron hier das Zeug hin. Wo ist der Ron? Komm schon. Ich hab wieder geschlafen. Irgendwas im Auge. Oh. Hätt ich auch gesagt. Ja, wirklich. Ah, danke schön. Warte, kommt da was. Alles gut. Alles verkauft. Den einen mach ich noch, den Regierungsbund, und dann muss ich leider von los. Alles gut. Wir sind hier nicht böse, wir sind bloß enttäuscht. Das hätte da bald meinen unsichtbaren Mann gegeben. Aber der ist Gott sei Dank geklärt. Was ist das? Da haben wir Platz für Zero frei. Ja, genau, da kann er dann. Mag er nicht. Wenn er will. Ja, vielleicht will er ja. Den Regierungsbund machen noch. So, was haben wir da noch? Das war's gewesen. War's gewesen. So. Ich nehme mal. So, dann bin ich gleich wieder da. Bis gleich. Jo. Jo. Na gut, wie viel hast du denn da drin bei dir? Da wär Tactical, das ist Gold gerollt. Rüstung, Sprengschatzwiderstand und Schaden durch kritische Treffer. Danke, dass Sie uns mit der Gold gerollt, das kannst du aufheben. Das, was ich da rausgeschmissen hab. Okay, dann mach ich das. Geht das gleich ins Lager. Das heb auf, irgendwie verkaufen kannst du das immer noch. Das war Seltenheit auf Story, dass man sowas kriegt. Und den Rest kann ich verkaufen wieder, ne? Na, ja, den Rest kannst du verkaufen, ja. So. Jetzt gehen wir Regierungsbunker. Suchen Sie ein günstiges Angebot? Jetzt habe ich die gleiche Stufe erreicht wie heute Morgen. 22. Ja, 26, ne? Ja, du hast 26. Genau, da. So. Du musst es aber umstellen, dass wir in China nicht spielen. Ja, muss umstellen. Ja, ja, das ist ja die Fahndung, ne? Der Regierungsbunker ist. Geht doch gar nicht. Immer nur Story spielen. Ist doch nur Story. Ach so, weil er hat doch das, er hat es doch noch nie gemacht. Also noch nie gespielt. Nicht im Hardcore gespielt. Na, weil da steht, wechseln Sie den Einsatzmodus. Bei dir? Nein, bei mir nicht, bei ihm, beim Regierungsbunker, um die Fahndung fortzusetzen. Das steht, wenn wir reinlaufen. Bei mir steht da Story. Ja, bei mir steht auch Story, ja. Ja. Okay. Wir sind doch auf Trasters Karte. Ah, okay. Wir müssen herausfinden, was mit dem Reparaturteam passiert ist, das wir zum Shade-Knoten geschickt haben. Die Notunterkunft befindet sich unter Ihnen. Finden Sie einen Weg nach unten, aber seien Sie vorsichtig. Du blödes Schwein, ey. Lässt ja noch so eine doofe Granate fallen. So, habe ich jetzt alles, ja. Und du hier. Diesmal einfach unten drunter durch. Ey, wo geht es doch? Menschliche Überreste erkannt. Identifikation: Division Agents. Die Outcasts haben nie im Leben einen ganzen Trupp auf faire Weise erledigt. Das ist unmöglich. Online-Computer erkannt. Gut. Durch den Computer können Sie Isaac mit Ihren Kommunikationssystemen synchronisieren. Hoffentlich kann unser Team antworten und sagen, wo Sie sind. Verbindung hergestellt. Hallo, hört mich wer? Hier spricht Manny Ortega von der Division. Manny? Gott sei Dank. Maya hier. Der Rest des Teams ist nicht mehr. Wir konnten den Knoten nicht online bringen. Ich habe einige Teile, die den Knoten des Weißen Hauses mit dem nationalen Netzwerk verbinden können. Aber vor meiner Rückkehr tauchten diese irren Arschlöcher auf. Sie müssen mich hier rausholen. Der Stefan hat en Delta gehabt. Was, da herunter? Ja. Hier oder was? Der Stefan, ja, da, wie ich mit em war. Gut eingefahren. Genau da, wo wir jetzt stehen. Genau da. Oh mein Gott. Der Arme. Aber hat er Glück gehabt, dass die Tür net aufgegangen ist. Ja, die geht doch eigentlich nicht so schnell auf, wenn du nicht so weit vorne bist. Ja, ja, wir waren Gott sei Dank nicht so weit vorn. Ja. Scheiße. Ja, da. Ja, aber ui. Ja, alles gut. Ja, hat sie. Hab dicke zwei, nee, hier kommt doch die Deckung. Der kommt nur bei Invasion. Ah ja. Ja, is gut, hab e dickes Fell. Ich hab eh Gefahrenschutz. Ich hab kee Gefahrenschutz, gar nicht. Bitte? Ich hab keinen Gefahrenschutz. Oh, ich hab ganz ein gutes Gefahrenschutz. Na, meins nicht. Ach so. Ich hab Stürmer an. Ja, jetzt hab ich's auch an, Stürmer, ja. Stürmer, Memento. Nein, ich hab in Ding, in Ninja Bike hab ich. Stürmer, Memento, Chestcap-Hos. Und durch die Memento-Stacks. Wenn du da Ninja Bike hab ich und auch, glaub ich. Wenn du da en Memento-Stack aufsammelst und stehst im Feuer, passiert dir gar nichts. Weil du Bonusrüstung hast. Ja. Musst halt nur beim Memento-Stack daneben stehen. Was? Gerade das. Neben dem Memento-Stack musst du halt stehen, dass du den gleich aufsammeln kannst. Passiert dir gar nichts. Ja, ich spiel ja, is Gefahren mit unsichtbaren Mann. Okay. Ideal Gear. Okay. Und in Matador hab ich auch noch. Ah. Aber das hab ich halt alles aus der Dark Zone rausgezieht, ne? Ja, ja, klar. Magst du mal schauen, was bei dir bei der Jaal Gear drin steht? Da steht 5 Prozent. Magst du mal schauen, was bei dir bei der Jaal Gear steht? Da steht immer 5 Prozent Waffenschaden bei zwei Teilen, oder? Erste Attribut hast Gefahrenschutz, zweite Waffenschaden, dritte weiß ich nicht mehr. Das haben sie, glaub ich, geändert. Bei Jaal Gear hast Gefahrenschutz, Waffenschaden und Widerstand gegen Impulsgeber. Genau, und wie viel hast du Waffenschaden? Fünf, gell? Naja, ich hab mehr, weil ich hab die. Nein, nein, auf der Jaal Gear. Wie viel hast du? Hab ich fünfe. Fünfe, jetzt haben sie geändert auf 10. In Season 6 ist geändert worden. Und auf der unsichtbaren Mann, das ist auch Jaal Gear, da hab ich auch Ja, da hast du Lebensenergieschaden da. Ja, das macht ja nichts. Aber ich hab, glaub ich, 90 oder was Gefahrenschutz. Das heißt, du machst Feuer und, und, und. Ich hatte mir damals auch ein Gefahrenschutzbuild gebaut für den Hardcore. Bitte? Ich hatte mir damals auch ein Gefahrenschutzbuild gebaut für den Hardcore, aber ist nicht irgendwie mein Spielstil. Oh, es ist schon ganz gut, also. Ich spiel's gern. Nur ich hatte es mit zwei Teilen Kavalier. Bei den 30 Prozent. Ja, und Uzina hab ich auch natürlich, ist eh klar. Ja. Bei den drei. Gefahrenschutz und es ist verschieden, manchmal spiel ich sogar ohne Matador. Ja. Aber ich hab Uzina, Jaal Gear und den anderen Ding. Okay. Nee, das hab ich mir mit den einen damals mit Tabelle ausrechnen lassen. Okay. Wie ich zusammenbauen muss. Wo Schaden durch Crit drauf muss, wo Chance drauf muss und alles. Ich hatte, glaube, irgendwas bei 168 Schaden und 60 Crit Chance. Okay. Ich muss weg! Jemand versucht, hier reinzukommen! Bis ich dann das Set mir zusammengebaut hab und da hab ich gedacht, oh nee, das gefällt mir besser. Servus, er sagt, das ist alles nach Vorlieben, was man spielt. Ich hab 56 Crit Schaden. Was? Ich hab 56 kritischer Schaden und 136 Schaden auf. Hab ich, glaube, auch. Ich hab, warte, warte, ich hab en Haufen Scheißdreck an. 58, 133 hab ich. Nein, jetzt 56 und 135. Soll ich mit der Tante da reden, ja? Ja, aber ich hol mir das doch, ich hol mir das über die Dings. Die stellen sie aber da her, oder? Da. Links. Bin ich gut? Scheiß auf eure Flagge! Nicht? Die kommen gleich. Nee, nee, die kommen gleich. Der dreht den Bildschirm auch so mal auf. Verpiss dich. Komm raus, Digga, los. Ich will eine Runde mit dir spielen. Der wollte nicht spielen, der wollte lieber schlafen, hast du gesehen? Wenn Sie nicht rechtzeitig gekommen wären. Ganz klar. Die Kinder halten Sie für einen Helden. Ich gehe zurück, sobald die Eskorte eintrifft. So, jetzt schmeiß ich da das noch raus. Da ist noch was hinten, schau. Mit den von Maya besorgten Teilen können wir das Shade-Netzwerk wiederherstellen. Ich schicke ein Team, um Maya zu helfen und die Gefallenen für das Begräbnis zu bergen. Und wieder Level Up. Was? Und wieder Level Up. 23. Ja. Ja, ist klar, weil du die Mission noch nicht gespielt hast. Ja. Hast du schon Level Up wieder, Ron? Nee. Nee. Was? Ja. Das ist normal. Wir kriegen die Abschluss-XP nicht mehr. Nein, nein, mir kriegen gar nix. Wir kriegen gar nicht, genau. Ich bin heut den ganzen Tag, glaub ich, zwei Level aufgestiegen. Hab den ganzen Tag gespielt mit. Dafür bist du aber nicht gestorben. Ja. Gutes Argument. Ja. Liegt an jedem selbst, würd ich sagen, oder? Na ja, wahrscheinlich, ja. Wenn man Holz, der kriegt das, was er brauchen kann, oder? Also, ich sag mal so, Coolplay war dabei, wenn ich das so richtig im Kopf hab. Du hast es mitbekommen, wie es bei mir passiert ist. Und das war einfach nur Pech. Verrückt, ja. Eigenes Pech, oder? Nein, ein Kollege ist rausgegangen, der Stufe 40 war. Ich bin runtergestuft worden, aber die Feinde nicht. Die sind Stufe 40 geblieben, während ich im Kampf war. Du bist. Ach, alles klar, okay. Und dann hat der Erste mich zu Boden geschossen, wollte ich wegrennen, renn um den LKW rum und steht ein Nahkämpfer mit Shotgun vor mir. Das geht nicht, das geht nicht, du kommst nicht weg. Die hätten dich sofort instant platt gemacht. Ja, hat er auch. Der hat mich sofort runtergeschossen, da ich ja meinen Healpod hatte, bin ich wieder aufgestanden, wollte wegjumpen und stand direkt ein Nahkämpfer vor mir mit Shotgun. Ist richtig. Da hast du null Chance. Da kannst nix machen. Ich damals mein Hardcore auch gespielt alleine. Und auf jeden Fall hatte ich bisschen Trouble gehabt. Und Joe war mit im Discord. Ja, der wilde Fuchs. Und springt zu mir rein. Hilft mir bei dem Kontrollpunkt. So. Und dann ist er wieder raus. Und ich laufe auf hier Viewpoint drauf zu. Steht da Level 5. Ich war Level 4. So. Auf einmal denk ich, hä, wieso haben die Totenköpfe? Was ist denn hier los? Und sobald ich den Totenkopf gesehen hab, da hab ich auch schon von der Schnipse Kopfschuss gekriegt. Hive gedroppt, Hive gedroppt. Gunner hier mit LMG, Hive zerschossen, Ende. Und dann hab ich mir angewöhnt, meine Gruppe zuzumachen. Das hab ich auch immer, ja, immer auf privat. Das heißt, dann, ich dachte, nee, nee, noch einmal nicht. Gute Nacht. Noch einmal nicht. Jo, gute Nacht. Gute Nacht. Bis morgen. Gute Nacht. Jo, jo. Ciao. So, ich hol mir schnell noch einen Kaffee. Ja, alles gut. Mach. Eine sehr gute Idee, mach das mal. Ja. Nee, das ist beschissener Hardcore-Tod. Das ist. Das ist mies. Die Operationsbasis ist im Alarmzustand. Zivilisten müssen sich einer Leibesvisitation unterziehen, um Zugang zum Sicherheitsbereich zu erhalten. Juro, bist du noch da? Ja, hab doch gerade Tschüss gesagt. Was? So. Ich hab doch gerade Tschüss gesagt. Ach so, das hab ich gar nicht gehört. Machst du grad Schönes? Ich spiel. Nee. Ich spiel Throne and Liberty. Und gefällt's dir? Ja. Mir ist es zu bunt. Also zu viel Blitze und Quatsch da. Ich hätt lieber mehr Blut gesehen, wenn du da mit dem Schwert hinhaust, als wie hier so Blitze und Scheiß da. Ja. Also haben's ein bisschen übertrieben, würd ich mal sagen. Ja, ist halt ein bisschen auf Fantasy gemacht, ne? Ja. Da muss viel Geblitze sein. Ja. Nee, aber so die Welt, die haben sie richtig cool gemacht. Ja. Ziemlich gut, das Spiel. Gibt's nichts zu meckern. Und auch die Charaktermenüs, was du da alles machen kannst, und kannst ja sogar Bilder von Promis hochladen und die KI erstellt dir das dann, gell? Ja. Das geht, ja. Absolut cool gemacht. Ah, Bibliothek. Sehr schön. Bibliothek noch? Das ist frei. Ja. Kannst kalibrieren. Hab ich die jetzt auch irgendwie freigeschaltet? Aber das ist die 30er-Bibliothek, das hat mit deiner normalen Bibliothek nichts zu tun, gell? Also lohnt sich das erst ab 40? Ja, ich weiß ja nicht, ob die Bibliothek bei 40 schon voll hast. Mit Talenten und so. Weil die sind getrennt. Da kannst du erst ab Level 31 reinpacken, wenn du jetzt für die 40er noch was brauchst. Okay, dann mach ich's nicht. Außer wenn du jetzt extrem hohe Rüstung hast. Was ist das schon wieder für ein Scheiß? Nein, weil er gerade sagt, er hat die Bibliothek freigeschalten. Oh ja. Da wär noch nix da. So. Nee, also kann ich das erst ab Stufe 31. Richtig. Okay. Das zählt dann auf die 40er Bibliothek. Ab 31. Haben wir wieder was da oder haben wir klugscheißen? Und bis 30, ich rauch grad. Ach so. Ach so. Und deswegen erklär ich grad was. Und du hast sozusagen getrennt von 1 bis 30 und ab 31 bis 40. Wenn du jetzt zum Beispiel eine Waffe hast mit flinken Händen oder so und du packst die jetzt in die Bibliothek, zählt die für Level 30 nur, die kannst du dann auf Level 40 nicht draufpacken. Das bringt mir ja dann nix. Genau so. Nicht schlecht. Wahnsinn. Denk ich mal schnell schauen. Ist da sowas? Nuklear. Gruppenerweiterung deaktiviert. Ja, da ein Haufen Leute da. Was ist denn das? Der Bernie. Servus, Bernie. Und ja, die Bande. Hä? Ja, es kommen. Bernie, der Bernie. Von der Bad Boys Bande. Gruppenerweiterung inaktiv. So. So, was haben wir jetzt da? Der Steffen ist ganz vorne. Jetzt müssen wir Distrikt machen. Gut, dass Sie da sind, Agent. Ist da so? Schusswaffenhandling. Das passt. Das passt. Scheiße. Was tun wir denn jetzt, okay? Gruppenerweiterung aktiviert. Distrikt müssen wir machen. Also. Ah, fick mich, juckt. Juckt Nasen, krieg ich aufs Maul. Oh, Distrikt. Ach, da? Ja. Arena meinst du? Ja. Schon wieder. Arena, Arena, dann Roosevelt. Und dann müssen wir Nebeneinsätze machen. Ja, hör auf mit Roosevelt. Scheiße. Um euch auf Level 40 zu bringen. Level 30 erstmal. Aber nach den zwei Stützpunkten kriegst du auch wieder XP. Bin ja beruhigt. Ach, da seid ihr, okay. Ja. Ja. Genau, hier. Da, wo das Möbel haust. District Union Area. Das ist die Gelegenheit, mit einem entschlossenen Schlag die Führung der Hyenas auszulöschen. Gehen Sie rein und finden Sie sie. Jeden Einzelnen. Obwohl ich ja sagen muss, die Story von Division 1 würde ich auch gerne mal wieder machen. Hab ich mit meinem Kumpel das eine Mal gemacht. Haben wir einen neuen Charakter erstellt. Weil ich weiß auch, ich hatte es auf dem Game Pass bei Xbox und ich fand es deutlich schwerer auf der Konsole als auf dem PC. Also ich sag, das liegt jetzt eigentlich Schmarrn, dass das schwerer ist auf die Konsolen. Was schwierig ist, ist meiner Meinung nach mit dem Controller zum Spielen. Nö. Das ist nicht. Ah, der hat Angst vor mir. Vor mir. Angst vor dir. Sind da nicht noch gleich Gegner? Fühlt sich nicht mal als Opfer an. Nö. Gut. Ach, du dumme Trute, ey. Bleibt vorne am Zaun, ich mach die Kiste auf. Hier. Ja. Oh, komm durchs Fenster nicht durch. Fett. Zu fett. Hier ist noch eine Kiste. Wo denn? So. Ach, gehen wir zu Titel. Unserem Freund. Guck, ob er uns noch kennt, Mann. Bis wir am sind. Der Panzer zerschossen haben. Wann war's? Vorgestern. Was denn? Uns mit Diesel sei Panzer zerschossen haben. Oh ja. Vorgestern war das, ne? Vorgestern haben wir einen Ballard gemacht. Jetzt will ich, dass du alles gibst, mit allem, was wir haben, klar? Alles klar. Oder keine Kiste, oder Kiste. Nee, hier ist keine Kiste. Nie. Kommt der Typ dann im nächsten Raum. Lokales Stromnetz offline. Er geht Knöpfchen drücken. Schutzschalter entdeckt. Eh schon. Ich gehe, ich eile. Ja. Wollen wir uns nicht hier hinter verstecken? Kannst du ruhig machen. Alles gut. Gönnt er eh nicht. Entspannt. Aber total was von. Ah. Ist ja nicht so, dass ich heute Morgen hier schon drin war. Ach so. Mit Softcore oder mit Hardcore? Hardcore. Ich war ja schon 22. Ach so, okay. Heute. 22 warst du mit Hardcore hier drin? Ja. Auch nicht alleine, oder? Nee, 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 hier waren wir zu dritt drin. Weil sonst kommst du hier gar nicht rein, weil sonst ist es ja gesperrt, wenn du alleine bist. Nein, nicht alleine. Ich glaub, das ist hier jetzt ab 26 oder so. Ja, 26 ist. Oh, ein Heiler. Die nur Toten, keine Ahnung. Ist Heiler. Toter Heiler. Ah. Toter Heiler, genau. Also im Endeffekt ist das hier gerade wie bei Diablo. Wieso? Wie? Wie bei Diablo. Du läufst auch einfach nur durch. Kann nicht mitreden, spiel ich nicht. Geht das so nicht? Das ist überhaupt nicht schlimm. Ich kann ja mal die Gruppe verlassen. Ja. Da läufst du nicht mehr so einfach durch. Klar. Easy. Ist ja nicht so, dass ich vor ein paar Stunden das Thema schon mal hatte. Ich finde das auch super, dass du mich wieder dran erinnerst. Ja, ja. Ja. Ja, aber Ron sein Hardcore-Tod, der war eigentlich das Beste Sinnlos. von allen. Sinnlos. Beste von allen. Ja, ja. Sinnlos. Total sinnlos. Wieso? Ach, hör auf. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Er war schon auf Level 40 und hat schon die SRD-Uhr gehabt. Und wir wollten nur auf herausfordernd war das, gell? Mhm. Ja, dass er ein bisschen schneller levelt, haben wir das Wöchentliche gemacht. Ja. So, und da war Roosevelt Island dran gewesen. Und ich sag noch zum: „Bleib hinter der Kiste, hinter den hier Container.“ Und Ron hat natürlich mit 8-fach Scope gespielt und ist eben nicht hinterm Container geblieben. Und durchs 8-fach Scope hat er den Gegner halt nicht gesehen. Ich hab ihn schon gesehen. Ich war zu langsam. Und der Gegner, also ja, so goldener Sprengkasper hat sich in die Luft gesprengt, Ron mit. Und daneben stand ein Fass. Das hat mein Hive dann gesprengt, das war's dann. Und das Fass hat den Hive dann gesprengt. Und da war Ron tot. Ja. Ja. So kann's laufen. Deswegen immer, wenn du sagst Roosevelt Island, da knurrt er. Da Scheiß. Da kommt Déjà-vu. Dann mach ich dann Account-Sharing, das spiel ich nimmer. Soll jemand anders für mich machen. Ich glaube, wir sind jetzt mal leise, weil sonst tauchen hier gleich drei Agents auf. Nee, vier. Ist immer plus ein. Wie? Agent? Wo? Was denn? Nee, wo willst du Agent? Meinst du hier jetzt tauchen Agent auf? Ja, wär doch lustig. Nee, passiert nicht. Agents kommen erst ab Schwierigkeitsstufe schwer oder so. Auf normal spawnen sie nicht und auf Story spawnen sie erst recht nicht. Weil du normalerweise auf Story ja gar nicht hier so durchrennst. Noch da, mein Schatz? Hallo? Noch da, mein Schatz? Na logisch. Macht euch alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Ja, ja. Erstmal haben wir Rodriguez getötet. Gleich Vin Diesel sein Tuning-Auto wegklatschen. Ja. Schmeißen wir mal den Loot runter, dann brauch ich nicht drauf. Und dann hat sich's ausgefast and Furious. So. Ich hab mal hier die olle Kiste aufgemacht. Immer schön. Was für eine Kiste? Der Gärtner hätte sich auch mal ein bisschen mehr Mühe geben können. Gießen. Zauberwort. So, was haben wir jetzt da? Machen wir jetzt da den blöden Diesel, die dumme Sau. Halte diese Arschlöcher einfach auf, klar? Klar. Wer ist hier ein Arschloch, bitte? Ja, halt diese Arschlöcher einfach auf. Ja, ja, er versucht halt. So, Michi, gieß mal. Was? Geh mal vor. Kein Problem mit. Geh wieder hier hinten lang. Geh mit Diesel spielen. Komm raus. So. Ich mach auch noch Abflug. Nacht. Ja. Gute Nacht. Gute Nacht. Boah, ich mag auch wieder ins Bett, ey. Ich darf wieder in die Arbeit rein. Heut wieder LKW streamen, hab ich schon lange nicht mehr gemacht. Diesel, was geht da unten vor? Ruhetruck-Simulator oder was? Nee, echt LKW. Ach so. Das ist Real Simulator. Arbeit. Real Life. Real Life. Ja, stell das Ding in. Ist zwar das Bildl nicht unbedingt so prickelnd, aber. Muss es aber machen wie dieser eine Streamer. Oh, Radlfahrer. Flotsch. Und drauf. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Ah, die Mission. Keinen Blatt. Die Tür nicht eröffnen, bis alle da sind. Ich mach ja sowieso nix. Nee, ich meine jetzt für, Welche Tür? Was doch, hier vorne die Tür. Wieder. Erst öffnen, wenn alle da sind. Also die hier. Jo. Die hier. Weil, wenn jetzt, weil das ist so ein blöder Bug, wenn nicht alle schnell genug durch die Tür kommen, geht die einfach zu und der Letzte bleibt drinnen stehen. Und dann kannst du die Mission nochmal neu anfangen, weil du hier ja auf die Agents warten musst. Und die Tür geht nicht auf. Und ich kann nicht einfach wieder raus und reinporten? Geht nicht. Hab ich auch gesagt. Hab's aber schon erlebt. Haben wir auf legendär gehabt? Ja. Mit Zero. Ah, da hab ich gekotzt, ey. Da hat man so random dabei gehabt. Und das Rindvieh macht die Tür auf und wir standen hinten noch und haben Loot eingesammelt. Und legendär nochmal von vorne anfangen ist schön, ne? Oh ja, das ist klasse. Ja? Da hab ich geflucht, da hab ich gesagt zu Zero, ich sag, da haut den raus. Und der mit uns noch mit war hier, Fischer, der hat auch gesagt, klatscht den raus. Da laufen wir lieber zu dritt. Naja, da sind wir dann zu dritt legendär gelaufen. Und ratzfatz waren wir eigentlich durch. Weil Zero ist immer so freundlich, der lässt immer seine Gruppe komplett offen. Ja, ist ja ein netter Mensch. Irgendjemand dazuspringt. Ich weiß jetzt gar nicht, was bei mir eingestellt ist, ob das komplett offen ist oder das nur Freunde ist oder Clan. Könntest du jetzt gar nicht sagen. Bei mir ist nur Freund. Ohne ihre Führungsriege werden die Hyenas im Chaos versinken. Ich schicke Teams los, um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern, die diese Hunde gehortet haben. Und ich sage Odessa Bescheid. Die Theatersiedlung wird jetzt ruhiger schlafen können. Oder halt privat. Ah, halt privat. Ja. Verstanden, oder halb privat. Was ist halb privat? Ja, halb, oben T-Shirt, unten nix, oder was? So, ich schmeiß euch jetzt. Halb privat. Ihr könnt euch das Zeug jetzt teilen. Oh nö, alles gut. Er kann ruhig alles haben. Was nicht? Ja, das ist gut. Das sind meine Subs an seinen Stream. Das sind meine Subs an den Stream, cool. Ja. Wenn ich ein Exo krieg, schmeiß ich dir hin, das ist mein Sub. Ah, M4, ey. Seh ich grad. M4 mit Ranger. Los, nemm off jetzt den Quatsch. So. Ich seh doch nix. Also. Killer Guard wär nicht schlecht oder sowas. Oder Belstone Armory oder so, hast nix? Na, dann hätt ich das Set dann schon beinanner. Das ist lauter, lauter Scheiß, was du rausschmeißt, ne? Braucht doch keine Sau. Dilemma ist doch gut. Ach, Dilemma. War Dilemma? Dilemma ist gut. Hab ich gar nicht realisiert. Das war nur der Rucksack. Und so war wieder. Nimm das jetzt endlich off. Dann wart halt. Und guck dir den Scheiß danach an. Ah. Mach jetzt. Mach ja. Oh, was? Nee. Fertig jetzt. Ist es ausgekotzt, ja? Ja. Gut. Hab ich. Alles gut. Alles raus, alles raus. Dann kann ich auch mal gucken. Was guck ich denn da? Ach, da haben wir. Du bist doch jetzt schon 25. Fehlen nur noch zwei Level. Da bist du mit Ron auf einer Stufe und dann kriegt er nämlich XP wieder. 24 bin ich jetzt. Na? Und nach Husweit bist du 25 oder ganz sogar 26. Du bist zwei Level gestiegen, gell, Husweit, oder? Ja, ich glaub schon. Ja, ja, genau. Zwei Level waren das. Ja. Ganz genau. Soweit seid, können wir Husweit. Oh, ich bin ready. Okay, ich spring rüber. Ich komm gleich. Wir können ja schon mal vorlaufen. Ja, ist nicht die Mission, wo du am Ende dieses Schiff kaputt machen musst? Was, Roosewell? Ja, ja. Ja, genau. Das ist das, wo die Sprengfässer stehen. Das geht doch, das geht doch. Ihr bleibt schön hinterm Container und alles gut. Ja, Michi macht das schon. Wenn wir die Outcast-Festung erledigen und die Anführerin Emmeline Shaw ausschalten, sollte das der Fraktion erheblichen Schaden zufügen. Außerdem hat Henry die Info, dass vor kurzem eine Maschinenbauerin aus der Campus-Siedlung hierher verschleppt wurde. Also halten Sie nach Gefangenen Ausschau. Vor Ihnen warten einige Feindziele. So, seid ihr schon fertig? Kann ich durchlaufen? Ja, passt. Ja, kannst durchlaufen. Alles gut. Hier kein Problem da dran. Hinter dem Rumpf des Frachtflugzeugs warten noch mehr Übeltäter. Die haben die Schüsse offenbar nicht gehört. Und? Hier ist rein gar nichts. Warum sind wir so weit draußen auf Streife? Weil Emmeline das so will. Geh doch zu ihr, wenn es dir nicht passt. der blöde Karre. Förster, kennst du den Flugschreiber schon hier? Nee. Hier? Da rennen, glaub ich, drei Viertel vorbei. Hier. Kannst drücken. Kannst du anhören. Haltet die Augen offen. Vielleicht ist es ja nichts, aber könnte ja sein. Und das soll helfen, Earl? Tut es nämlich nicht. Halt dein scheiß Maul, bevor ich es dir stopfe. Alle beide Klappe jetzt! Level up schon wieder. Sag ich doch. Wenn du die Mission durchhast, bis Level 26. Also ich muss auch sagen, die Waffe hört sich gut an, aber mit einem Scharfschützengewehr kann ich noch nicht umgehen. Muss das richtige Set anziehen, dann ist wurscht, was du schießt, und dann geht es. Besten entschlossen drauf. Hat ihm mal rot in den Kopf geschossen und dann brauchst du nur noch einfach auf den Körper drauf schießen. Bewegen sich so viel. Was macht denn der da hinten? Komm vor. Ich weiß nicht, was er vorhat da. Nicht auf die Gegner schießen jetzt, gell? Die da oben runterkommen. Okay, ich schieß nicht. Die müssen erst runter. Okay, jetzt kannst du. Sonst lassen die die Stricke nicht runter. Und da kommst du nicht mehr auf den Flügel hoch. Da kannst du die Mission von vorne anfangen. Das wäre bescheiden. Ja. Mein Kumpel ist einmal passiert. Bei der Liga. Er sagt zu mir: „Ey, wieso kommt die Stricke nicht runter?“ Ich sag: „Na, hast bestimmt die Gegner oben abgeknallt.“ Ja. So. Da kannst du von vorne anfangen. Es gibt keine Kiste, nur beim Blackies. Kommt da nix irgendwie. Da ist aber jetzt eine Kiste. Hier kommt nur Entdecker auf Herausforderung. Gleich sind Sie an einer Müllverbrennung. Da sind mindestens ein Dutzend Feindziele, aber die rechnen wohl nicht mit Ihnen. Findet diese Wichser und verbrennt sie in den Gruben! Seht ihr den Schützen? Die Drohne kommt! Geht ja ganz gut. Ist easy, oder? Und da unten ist auch noch mal. Eigentlich easy. Naja, eigentlich. So auf jeden Fall, ja. Scheiße. Alleine ist es wesentlich schwerer. Hier rausholen. Da hatten wir auch schon mal den Bug, dass da der Letzte nicht rübergekommen ist. Über den Zaun, das weiß ich noch. Ah, man darf net zu schnell sei bei dem Ganzen da. Ich hoffe, Sie werden hier alles. Bleibt oft einmal hängen. So geht's ja noch, aber wenn's irgendwie legendär irgendwas, ja, sag ich mal, zeitaufwendiges spielst und dann hast du einen Bug oder einen Freeze und dann kannst du wieder von vorne anfangen, das ist halt, ja, zum Kotzen. Das ist das. Ist halt so. Aber ich krieg so fast überhaupt kein XP net, gell? Kriegst du da auch nicht. Ah, scheiße. Weil du noch drüber bist über ihn. Ja. Hier ist ein Funkspruch. Was? Hab ich schon. Nee, für ihn. Jo, hab ich. Ich hab's diesmal gleich ihm gezeigt. Nicht, dass er rumrennt wie du. Wo ist der Funkspruch? Wo ist der Funkspruch? Ja. Wenn ich wieder ein bissel blind bin. Hab ich nix gesehen. Tsching. Du darfst die Tür sprengen. Ah, ich geh zum Türsprengen, jawohl. Haben sie zu mir im Bund auch gesagt, sie dürfen die Brücke sprengen. Okay, kein Thema. Machen wir. Wurscht. Freilich. Geht kaputt, das drum. Nimmt mir gar nix. Oh, ah, Bombe allein. Scheiße. Alter. Spinnt es oder was? Bin ich. Ah. Vor allem, wenn die sofort hier auf die Fresse fallen. So. Und sich in die Luft sprengen. Vollidioten, ey. Ja. Ich hab einen Schnips. Ah. Danke. Komm, Digga. Komm. Mann gegen Mann. Ach du Scheiße. Das war wohl nix Gescheites da, ne? Zack. Seien Sie vorsichtig, die rechnen garantiert mit Ihnen. Ich hab einen dicken Bedroher. Ich hab vorher Memento-Stack aufgesammelt. Und da hast du doch Für 10 Sekunden oder so. Oder ja, den extremen Dings da, ja. Genau. Extremer Schub von Adrenalin und dann eine aufs Maul. Ungefähr. Jo. 20 Minuten hab ich noch Zeit, dann muss ich aufhören. Eine Gruppe Feindziele bewegt sich zu einem Boot an der Ostküste. Sie begleitet eine Dann muss ich in die Arbeit. Wenn Emmeline uns entkommt, finden wir sie nicht so einfach wieder. Sie müssen das Boot aufhalten. Auch mal wieder. Lang genug gefaulenzt. Oha. Hast du nicht gewusst, ne? Das Boot darf nicht Ja, woher denn? Da wären nur Kisten, aber ich bin schlüssellos. Das ist, wenn ich immer guck, wie viele Outcast-Kopfgelder man hat. Da hab ich immer einen Haufen Outcast-Schlüssel und von den anderen Fraktionen kaum einen. Diese scheiß Drohne! Was ist mit diesem Boot los? Hat noch nicht abgelegt. Offenbar tanken die es gerade auf. Große Tanks an beiden Seiten des Bootes. So, ihr zwei bleibt schön hier dahinter jetzt. Was ist mit Emmeline? Ist schon auf dem Wo dahinter? Hier hinter? Nee, nee. Da unten an der Ami-Kiste. Und da stellen wir jetzt hin und rühr mich nicht mehr rein. Und du stehst daneben. Was sollst du mit dem Stecher hier, hä? Jetzt lieber das Geschütz reingenommen. Aber den im Boot erstmal nicht killen. Ah, ja. Nur erstmal hier. Gut, das schafft mein Geschütz eh nicht. Nur erstmal hier die Kasperköppe. Lol. Mein Typ. Okay, mein Geschütz hat den im Boot gekillt. Nee, der im Boot lebt doch noch. Ach so. Ja. Alles gut. Scheiße, ist der doofe Tank kaputt gegangen. Ah. Geht jetzt der nächste Tank kaputt. Na komm, mach. Na komm jetzt, mein Stecker, mach hin hier. Och komm, zwei. Was wollt denn ihr? Ui, die kommen zu euch. Okay. Komm schon. Sehr schön. Ohne ihre Anführerin und ihre Festung werden die Outcasts ein deutlich kleineres Problem sein. Was ihnen zugestoßen ist, war grauenhaft. Aber was sie getan haben, war noch schlimmer. Jetzt sind wir auf dem gleichen Level. Jetzt endlich ihren Frieden. Hab ich doch gesagt. 26, jetzt sind wir gleich. Na, jetzt seid ihr gleich. Ab jetzt kriegst du auch wieder XP. Sehr schön. Hab ich noch eine Viertelstunde. Naja. So, jetzt wollen wir mal schauen, was ich da für Mist hab. Diesmal hat's besser geklappt, gell? Diesmal kamen nicht so viele. Irgendwie, ne? Ist aber unterschiedlich, gell? Weil wir beide hier stehen geblieben sind, oder warum? Nee. Weiß net, an was das liegt, keine Ahnung. Letztes Mal sind extrem viel dahergekommen. Du musst die Tanks fast gleichzeitig kaputt machen. Ach so. Da überspringst die Welle. Was, wenn du die Tanks gleichzeitig kaputt machst? Fast gleichzeitig. Den einen schießt du eigentlich nur runter, bis auf, also ganz klein Lebensbalken. Und dann gehst du dahin, wo ich stand, auf der linke Seite. Da schießt den Tank komplett. Dann kletterst du auf die Kisten hoch. Da schießt den Tank auf der gegenüberliegenden Seite. Und dann kannst du von den Kisten aus schon die Luke zerschießen. Bevor überhaupt das Brett rauskommt. Und dann, wenn der Dicke rauskommt, dann machst du den Dicken platt, gehst hin, drückst Knöpfchen, platzierst Sprengladung und gehst weg. Willst du noch irgendwas machen, schnell? Nee. Warum is die Kisten offen da? Das schafft man nimmer. Es wird Blödsinn sein. Da haben wir noch Klumperts tauschen im Weißen Haus. Ja, machen wir. Das geht sich nimmer aus, weil ich schätze, das für Viertelstunde, zwei is nix mehr. Können ja morgen Abend weiterspielen, wenn du willst. Ja, mal schauen. So weiterspielen. Hat auf jeden Fall Spaß gemacht. Dankeschön. Das war echt fix und kein Thema. Ich kann dich auch noch weiterziehen, wenn du willst. Ich kann net, weil, ja, das geht, ich muss ja in die Arbeit. Ich bin immer von 12:30 bis jetzt oder bis 2:30 online. Von 0:30 Uhr bis 2:30 Uhr. Das ist so meine Spielzeit unter der Woche, weil ich immer vor der Arbeit zock. Weil ich, oh, was mach ich denn? Ich zerlieg alles, ich Trottel. Falsch drauf. Sammel ein jetzt. Ja, ja. Okay, alles gut. Ich seh das doch immer nicht, wenn du im Menü bist. Bin ja im Menü gewesen. Hast, ich seh nur, dass auf einmal Teil nicht mehr geht. Da weiß ich, Ron hat noch nicht alles eingesammelt. Aha. Ich bin ein alter Mann, ich brauch ein bissel länger. Die 2 Jahre älter, ey. Ja. Man ist nur so alt, wie man sich fühlt. Da bin ich dann manchmal 100. Ach. 150. Ich bin ein junger Hüpfer. Aua, mein Rücken. Ja. Wenn du willst, ich kann dich ruhig weiterziehen. Kein Thema. Ja, da haben wir eben grad schon drüber gesprochen. Ich hab gesagt, das wär lieb, Dankeschön. Ich bin noch ein bisschen da. Okay. Brauch nur eine, dann können wir. Alter, hat mir da schon wieder einer mein PayPal gehackt, oder was? Wieso? Aha. Ihre Zahlung über 157 Euro steht an. Was hab ich denn gekauft, Alter? Ich hab doch nix gekauft. Mediamarkt, Saturn. Jetzt krieg ich aber gleich die Mod, ne. Denk dran, nicht über die E-Mail einloggen, immer über die App oder über die Seite selber. Logisch. Weil, also außerhalb von der App tun wir sowieso net einloggen. Wenn du über E-Mail einloggst, du bist ja am Arsch. A Pink Meto hat sich auf meinem Kanal verirrt. Ja, thank you fürs Abo. Ist das vielleicht der Mikroarm, den du gekauft hast? Nee, der hat ja net 150 Euro gekostet. Ich hab geschaut, welcher baugleich mit Elgato ist oder wie das Ding heißt. Und ich hab den gekauft beim Kaufland für 34 Euro. Ist fast, naja gut, net ganz das Gleiche, aber ist schon, es reicht, das Ding. Für meine Zwecke ist es ein Unterschied, ob ich jetzt, weiß nicht, was der gekostet hat von Elgato, ich glaub, knappe 100 Euro. Ich müsst lügen, ich weiß nimmer. Auf alle Fälle kurz drum mehr. Und den, was ich jetzt hab, hat 34,75 gekostet, ist Full Metal, ist auch mit Kabel verstaut et cetera. Was willst du mehr? Ich bin voll zufrieden mit dem Ding, vor allem für den Preis. Alu, nee, Plastik. Das war grad richtig gut. Das ist Full Metal. Ja, ist ja. 7,62 Full Metal Jacket. Ja. Ja, von der Mission her, ich weiß jetzt, was wäre jetzt das Sinnvollste? Also wie gesagt, das Einzige, was ich wirklich komplett abgeschlossen hab, ist Downtown East. Du musst keine Mission mehr laufen jetzt. Du musst jetzt Nebenmissionen machen. Das meine ich ja mit Nebenmissionen. Also. Also die fünf Versteckten schon, ne? Welche Versteckten? Missionen. Es sind keine versteckte Missionen. Eigentlich. Es gibt fünf versteckte Nebenmissionen, die du eigentlich nur durch Zufall findest. Damit ist mein Sortiment gut gefüllt. Sind dann die Stellen, wo der Casey Mendoza oder der Jenny, der Weaver steht. Ja, die Dinger. Dann sage ich mal so, dann ist es ja ein Zufall, dass ich gerade mit dir unterwegs bin. Ja. Der Michi hat das, glaub ich, schon, weiß nicht, wie oft gespielt. Ach. Millionen Mal. Das ist, glaub ich, mein 12. Hardcore-Charakter oder so. Schön, dass wir uns einigen konnten. Ja, dann weiß das schon langsam auswendig, ja. Ach, ich will alles von dem Spiel. Bei den Preisen müssen Sie einfach kaufen. Season, wie heißt das? Die Season 6 oder was kommt jetzt dann? Ja, wo sie den ganzen Scheiß dann einführen. Season 2. Season 2, ja. Da wird's dann lustig. Wenn grad die Hälfte von dem kommt, was sie im BTS probiert haben, dann wird's so richtig lustig. Year 6. Ja, die haben das abgeschwächt. Aber trotzdem, wenn die Hälfte, also ich wett mit dir, dass wieder viele umeinander rennen, mi, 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 ich spiel nimmer. Das ist alles so ein Scheiß, wa? Das Backroom, bla, bla, bla. Ja, wisst du, hundertprozentig. Wisst du, wie cool das war gestern hier mit den Rätseln? Ich hab doch noch die Rätsel gemacht, gell? Ach so. Da sagt er auf einmal, Anna möchte Sie im West Potomac Park näher kennenlernen. Aha. Und geschmusen, oder was? Dort, wo die Vergangenheit in Stein gemeißelt worden ist. Jo. So, und wo ist das? Friedhof. Nee, wo ist das? Im West Potomac Park. Geh mal auf die Karte und guck mal, wo das ist. Wo die Vergangenheit in Stein gemeißelt ist. West Potomac Park. Ja? Dass wir den West Potomac Park finden. Ja, da muss ja dann irgend so eine Statue stehen von irgend so einem alten Typen. Nee, du musst in hier Lincoln Memorial. Lincoln Memorial, ja, genau. Richtig. So. Das ist das Rätsel gewesen. Weil da der Lincoln drin ist, ne? Richtig. In Stein gemeißelt ist, die Vergangenheit. Ja, die. So. Das ist das Rätsel gewesen. Ist ja nicht schlecht. Muss man da tatsächlich ein bissel überlegen und muss sich auf der Map schon ein wenig auskennen. Oder dann halt war noch was gewesen. Agent, wenn Sie vom Kurs abgekommen sind, dann streichen Sie die Segel und setzen Sie einen neuen Kurs. Und was würdest du da machen? Ja, Sie setzen einen neuen Kurs. Was ist, wenn du die Segel streichst? Was siehst du da? Ja, du musst das Segel, ja, nix, am Mast. Und? Wo musst du hin? Zum Kontrollpunkt Mast. Ah, okay. Alles klar, oder? Ja, du musst ja wissen, dass es einen solchen Kontrollpunkt gibt, der wo so heißt. Ich müsste zuerst einmal, ich weiß das nicht auswendig. So. Und dann war noch was. Wenn er Alkohol trinkt, das geht immer so schnell in den Kopf, besonders bei Schnaps. So, denk, was machst du da, um die Scout-Mission abzuschließen? Keine Ahnung. In den Supermarkt rein. Ich hab auf die Schnipsel gewechselt und hab Kopfschüsse gemacht. 25 Stück. Und schon hab ich die Scav-Mission abgeschlossen. Alter. So sind die Rätsel. Und du kriegst aber immer eine Exo-Komponente, gell? Für jede Scav-Mission, die du abschließt. Das war nicht schlecht. Dann war Prio D Ziel PVHB in Washington DC. Nicht so viel verraten, das ist ja voll Spoiler, was du machst, ey. Vielleicht hat's einer grad nicht gespielt. Hast gehört, das kommt doch anders dann, denk ich mal. Weil die haben doch nicht alles verraten. Ich muss jetzt aufhören, Leute. So. Weil ich hab jetzt dann muss in die Arbeit.